Grüß di zurück in Fallout 4. Wir werden uns jetzt da dieser komischen Mission widmen mit die Siedler. Dazu werden wir jetzt unseren Charakter ein bissel ausrahmen. Mods, Futter. Das ist da herinnen. Ihr hört Radio Freedom, die Stimme der Minutemen. Die lassen wir. Keine Meldungen. Wir halten euch auf dem Laufenden. Warte mal, haben wir da schon? Gekocht haben wir noch nix, gell? Nö. Das Wasser werden wir nochmal einstecken, genau. Haben wir da keinen Koch-Dings herum? Nö. Wo haben wir den Schas da? Oder? Entschuldigung. Da haben wir einen. Da haben wir den hin. Da nebenher. Deathclaw-Leder. Sehr gut, dann haben wir da irgendwas zum Herstellen. Drogen. Nö. Warte mal. Skill-Tabelle. Und zwar. Ah, Wiederverwerter. Okay, da haben wir schon alle drei Punkte. Jetzt müssen wir dann nur mal schauen, was wir da brauchen für Level Up. Zwecks unsere Rüstungen verbessern. Rüstmeister und Schmied. Rüstmeister, Ninja. 13 Uhr, hier ist Radio Freedom, die Stimme der Minutemen. Es liegen keine Meldungen vor. Passt auf euch auf, Leute. Okay, Rüstmeister und die ganzen Sachen. Rüstmeister und Schmied. Ist in Ordnung, haben wir abgespeichert. In der Fontanelle. Gut. Dann mit dem Futter mal da einer. Diverses. Erhöht Nahkampfschaden um 50 Prozent. Okay. Also das ist eigentlich eine Droge. Egal, wir hauen jetzt mal. Na. Buffout. Fury. Den nehmen wir mit, den nehmen wir mit. Den nehmen wir mit. Den tun wir weg. Rad-X. Nehmen wir mit, nehmen wir mit. Tun wir a, na. Nehmen wir. Ja. Aha. Okay. Hallo, ihr hört Radio Freedom, den Sender für das gesamte Commonwealth. Es liegen keine Meldungen vor. Passt da draußen auf euch auf, Leute. Ah, natürlich, pass mal auf mich auf. Du bist auch einer von den Guten, weißt du? Warum? Das hast du mir schon mal gesagt. Warum fängst du jetzt wieder damit an? Ich bin mir nicht sicher, ob du das auch wirklich verstehst, wie ungewöhnlich du bist. Ich glaube, du weißt, dass ich dich wirklich respektieren gelernt habe, seit wir uns kennen. Als Anführer und als Freund. Die meisten Menschen schauen am Ende doch nur auf sich. Auch die Guten. Aber du bist anders. Du sorgst dich wirklich um deine Mitmenschen. Auch wenn es unbequem oder sogar gefährlich ist. Ich habe mehr als einmal gesehen, wie du dein Leben riskiert hast, um Menschen zu helfen, weil du es einfach für das Richtige gehalten hast. Ich wollte dir nur sagen, also, dass du damit etwas erreichst. Dass du wirklich etwas veränderst. Ich würd net unbedingt mit em flirten. Scheiß drauf. Wenn dem wirklich so ist, liegt das zum Großteil auch an dir, Preston. Du hast mir gezeigt, wie man ein besserer Mensch wird. Danke. Das aus deinem Mund zu hören, bedeutet mir viel. Ehrlich. Gut, genug geplaudert. Nicht wahr? Egal, wisst was, das is der Fremdgeh-Simulator 2015 und wir werden so viel fremdgehen, dass uns, ja, du weißt eh, wie das is. Gut. Und das mit dem Preston, na Prost Mahlzeit. Mädel, hast du überhaupt an Geschmack, ha? Naja. Die Frau. Da. Wart amal. Na. Ah, das geht. Da, dann könne mer's nämlich da. Am Boden hermachen. Na. Schließ an da. Keine Meldung. Bleib bei uns, um keine Nachrichten für die Minutemen zu verpassen. So. Dann brauch ma. Na. Ja, so ein Stirnschutz, so ein Stirn, so ein, nein, so ein Schas. Net irgendwo bitte normale Wände. Ich hab e Idee. Da müssen ma e bissel improvisieren. Und zwar. So. Dekorationen ausloggen. Waffenschänder. Radio Freedom, die Stimme der Minutemen. Alles ruhig hier. Bleib bei uns, um keine Meldungen für die Minutemen zu verpassen. Dann. Gut, und jede Waffe, die ma jetzt mal net brauchen, könne ma da dabei hertun. Wart amal, was geht denn da her? Na. Kelloggs Pistole brauch ma momentan net. Na bitte, haut ja hin. So irgendwie. Es ist 15 Uhr. Es liegen keine Meldungen vor. Passt auf euch auf, Leute. Ich druck nochmal grad durch, damit ich ungefähr weiß, was daherkommt. Na? Ah, en Freund des Ödländers kenne mer aa do dabei hertun. Weißt was? Wir werden das anders machen. Wir werden vorerst einmal sämtliche Waffen da in so einer Truhe lagern. Da. Und zwar die geile Sau lassen mer da. Kleidung. Hier ist Radio Freedom. Es liegen keine Meldungen vor. Passt da draußen auf euch auf, Leute. Wieso sind mir da immer... Okay, der ganze Schrott. Es sind aber noch immer so schwer. Warum? Oh, das ist das ganze Fressen. Ja, kann natürlich auch sein. Was haben denn wir bitte noch eingesteckt, was so schwer is? Okay, es könnten die Waffen auch sein. Aber ich glaub mittlerweile, dass es die ganzen Waffen sind. Wir werden einfach nimmer alle mitnehmen. Die letzte Minute nehmen wir auf jeden Fall mit. Den nehmen wir net mit. Dich können wir mitnehmen. Na, den will ich mitnehmen. Ja. Hier ist Radio Freedom. Wir senden rund um die Uhr und im gesamten... Okay. Alles ruhig im Commonwealth. Gut. Und jetzt, da werden wir mal eine Mission machen. Auf euch auf da draußen. Aber wenn's jetzt mal für den Anfang nur diese da is. Von East City Downs werden wir wegspazieren. Und später dann, kurzen Augenblick. Und später dann können wir das Level Up vergeben, wenn's willst. Du hast bestimmt deine Gründe, aber für mich sieht das nach Schrott aus. Preston, ich sag ja zu dir auch nicht, dass du ausschaust wie Scheiße. Haha. Die können aber jetzt nicht gespawnt sein, oder? Aber das ging ja dann doch zu schnell. Let's prepare ours. Okay. Bei dee, bevor ma da zu dee Wappler zuwigängen, werren ma an Nordhagen Beach mal kurz vorbeimarschieren. Ich weiß nämlich, wo es noch e Power-Rüstung gibt. Oder auch nicht. Nordhagen Beach. Beach. Es schaut so geil aus. Das haben se aber beeindruckend hingebracht. Die Prydwen und dann dieser radioaktive Sturm. Ich hoff, dass da wenigstens alle Teile dabei sind bei der Rüstung. Nö. Naja. Wir haben's das. Sichtlinien, viel Deckung. Wer auch immer das angelegt hat, wusste, was er da macht. Ja, das war die Vorkriegsgeneration. Hallo. Wir könnten wirklich deine Hilfe gebrauchen. Was immer es ist, ich bin sicher, ich komme damit klar. Irgendwas Fieses lebt hier in der Gegend. Es ist nur eine Frage der Zeit, bis es zu ernsten Schwierigkeiten kommt. Das wirklich Blöde an der Sache ist, dass der Ort sich super für eine neue Siedlung eignen würde. Ich kenne ein paar Leute, die sich sofort da niederlassen würden, wenn es sicher wäre. Wenn du dafür sorgst, dass die alte Werkstatt dort intakt bleibt, kann bei einer späteren Besiedlung leicht alles wieder aufgebaut werden. Kein Problem. Ich kümmere mich für euch um sie. Das hoffe ich. Wir wussten nicht, was wir tun sollen. Oh. Jamaica Plain. Sehr fein. Wo ist Jamaica Plain? Da unten. Ah, jetzt schauen wir nochmal schnell, wie es bei den Werkstätten ausschaut. Grey Garden müssen wir dringendst einmal machen. Da brauchen wir zwei Betten. Okay. Zuerst einmal Richtung Sanctuary. Wir werden die Rüstung da dabei abstellen. Warte mal. Da. Können wir da weiterbauen? Na. Warte mal. Genau. Ja. Das müsste. Naja, viel können wir da nicht bauen. Okay. Fürs Erste brauchen mer dort eh koa Tür. Da hätten mer sogar einige Wappler, die... Wie machen mer das jetzt am blödesten? Wart einmal. Mer das zuerst einmal ein bissel anders gestalten. Und zwar Ah, der Brahmin lauft also deppert umetum. Ach so, ein Vogel. Wenn mer später so weit san, ersetzen mer eh alles durch en Generator.